Willi? Ja, Willi ist doch ein guter Kollege von Sidney und Eli. Wir sind ganz lustig. Okay. Muss man's reinzappen, Digga. Let's go! Yo, ich würde in einer Stunde einen Song mit einem Musikvideo für dich schreiben. Hast du Bock? Brauchen nur fünf Wörter, die rein sollen. Äh, hä? Ich weiß gar nicht, worum es geht jetzt. Hahaha. Ich lese, oh mein Gott, Danger is here. Danger! Junge! Was für Danger! Sag fünf Wörter. Mach einmal Vita Raid. Er muss sich jetzt einfach fünf Wörter sagen. Er heißt gar nicht Danger. Digga, tut's mir leid, ich bin echt ein Versager. Gib mir einfach Wörter, die drinnen haben willst, okay? Dann, äh, Vita Raid. Supporter. Okay. EG Studios. Jetzt hab ich drei. Okay. Body Count 100 plus. Hahaha. Hardy Boys. Hardy Boys. Äh, füge gerne noch was hinzu. Mehr als fünf sind immer gut, vielleicht noch zwei, okay. Dann mach Hardy Boys. O-Beine Eli. Hahaha. Und das Trio. Und nimm noch Prüfung hinzu. Prüfung. Prüfung? Prüfung. So sympathisch. Hä, willst du irgendwas dafür haben oder so, mein bester? Das ist ja so, als ob ich gerade in McDrive reinfallen würde und mir einen Big Mac bestell. Bloß dauert's ein bisschen. Hey, check den gerne ab. Bruder. Check den gerne ab. Äh, Moz, haut mal seinen Link rein. Ich hab noch gar nichts gemacht. Nicht, weil ich's habe, weil ich dankbar bin. Bruder, ich hab doch noch gar nichts gemacht. Der haut 20 Subs raus. Ey, scheiß doch, Bruder. Jetzt lass zu dem anderen gehen. Bis gleich. Bruder, er ist ja mies sympathisch. Jaja. Hä? Jetzt verstehe ich so. Jetzt verstehe ich, warum ihn auch echt so viele gucken, Digga. Weil er einfach mies sympathisch ist. Okay. Wir brauchen einen Banger. Der hat jetzt direkt 20 Subs rausgehauen, Digga. Chat, wir müssen jetzt ihm einen Bubba-Song geben, sonst wird's peinlich. Aber wir machen einmal jetzt. Also, Joms, wir brauchen einen fetten, fetten Beat. Was haben wir heute? Was haben wir heute auf der Speisekarte? Heute Drake, Deep House. Viel Spaß wünsche ich dir. Viel Spaß. Okay, schau mal rein, ja? Was hört er sich da an? Schläf, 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 Schläf. Schläf, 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 Schläf. Schläf, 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 Schläf. So eine Faust, wow. So eine Faust, wow. Und hab ich keinen Heer, dann brauche ich einen Boost. Komm vom Himmel der Lou, jeder Spieler, ich mein... Jeder schau kommt immer den Fortnite-Song, Digga. Ich komm rein und hör das Ding. Ey, Bruder, ich wusste gar nicht, dass du den Song gemacht hast. Hey, du bist ja ein geisteskranker Macher. Also, das ist Strap, ne? Body count 100 plus, Hast du vielleicht nochmal ein bisschen so mit mehr Mellos drin? Das ist krass. Ja, das ist gut. Ja, das ist gut. Wir sind on time. Wir brauchen jetzt nur noch das Musikvideo. Es geht los. Ich nehme auf. Ich habe gar nichts gemacht, du hast mir schon gesagt, Bro. Dieser Banger. Billy. Für dich, Bro. Billy. So einen kleinen Fade-In rein. Das wird nice, Chat, Digga. Stühle in den Chat einmal bitte für mich, damit ich Energie kriege. Wenn ihr Bock habt auf seine Reaktion gleich, Digga. Gleich wird richtig wild. Bruder, bitte gleich ganz laut, mein bester. Ey, wir werden auf das Maximum gehen. Ich werde nochmal die Lautstärke höher machen für dich. Let's go. Merkt euch mal 13,4. Wir gehen jetzt auf 8,6. Wir hauen das richtig. Danger hat mir ein Lied gemacht. In einer Stimme, ne? Mit welchen Wörtern, weiß ich nicht. Aber wir lassen uns überraschen. Und wir sind ehrlich. Ihr wisst. Okay, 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 okay. Los, Kate! Willi. Willi. Was geht ab? Hier ist Danerjean. Nur ein Song für dich. Ich hab gar nichts gemacht und du hast mir schon gesuppt, Bro. Deswegen. Dieser Banger. Nur für dich, Bro. Klingt nach dem Diss-Track. Ist das Jones? Somebody count 100 plus. Willi kommt immer zum Schuss. Die Buddy Bounce. Sie will ein Kuss. Sie will ein Kuss von Willi. Sie sieht sein Money, ja, sie sieht seine Millie. Ihr Face is pretty. Sie hat O-Beine so wie Illi. Ey, Ri, ja, ja. Vita Vate wird bestellt. So macht er sein Geld, Mann vom Welt. Nicht gestellt, im Chat gefällt's. Alles echt und gar kein Fake. Vita Vate wird im Big Drive bestellt. Illi und Sidney sind seine Mates. Willi weiß, was den Frauen gefällt. Ja, ja. Du bist ein Bacher, ihre Studios. Er heißt Willi und ich Julius. Du bist krasser und ich Kurios. Du trinkst Wasser, fast du Furious. Gib mir nur ein Vita Vate. Und du rettest mein Date. Du bist perfekt im Trio. Du bist perfekt im Trio. Der Geist kein Hate. Ja. Die Buddy count 100 plus. Willi kommt immer zum Schuss. Die Buddy Bounce. Sie will ein Kuss von Willi. Sie sieht sein Money, ja, sie sieht seine Millie. Ihr Face is pretty. Sie hat O-Beine so wie Illi. Ah. Wow. Ey. Was für eine Show. Ey. Rohat hat kein Dome. Kein Ding. Ich hab Support. Ey. Die Hardy Boys haben dich im Fadenkreuz. Ich hab nie wie der Hase läuft. Heute im A2A gibt es hartes Zeug. Willi. Sag es. Ich hab nicht mal einen Song geschrieben. Schon warst du hier. Schon warst du hier. Schon warst du hier in meinem Leben. Let's go. Ey. Danke, Bro. Brr. Brr. Plus. Willi kommt immer zum Schuss. Die Buddy Bounce. Sie will ein Kuss. Sie will ein Kuss. Von Willi. Von Willi. Von Willi. Hey. Hey. Hei. Hey. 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 Hey, hey, hey! Nee, Ruhe! Willi kommt zum Schuss! Und oben beide wir eh nie! Können wir da mal drüber reden? Willi kommt zum Schuss! Ws in den fucking Chat! Ja, ihr denkt, wir hören den einmal ein. Nein, wir gehen nochmal rein. Hä? Chat, haut mal bitte Stühle in den Chat. Let's go, Bro! Hey! Hey! Was? Viel besser! Boah, ich komm zum Schuss. Boah, ey, ehrlich, krasses W, Bro. No cap. No cap. No cap, das waren... Und nochmal Abos raus. Hey, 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 Bruder! Ich küsst dein Ass, Bro! So nämlich. Ws, Ws. When we're talking about Ws, we mean it. So nämlich. Einer Stunde. Lasst Liebe da, Leute. Gang, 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 gang. Voll krank heute, Digger. Ciao, ciao!